Hallo liebe Modelauto-Freunde, willkommen zurück zu einem neuen Video von mir. Und wie ihr seht, ja, es geht wieder um eine S-Klasse. Ich hatte doch letztens erst den W220 vorgestellt, neu von Norev im Maßstab 1:18 in Silbern. Hier nochmal der Link dazu. Jetzt kam Norev ebenfalls mit der Idee, einen AMG zu bauen. Den habe ich natürlich auch gleich gekauft. Hier übrigens als S55 AMG. Wie ihr hier sehen könnt, in dieser schwarzen Farbe. Und natürlich mit einer schönen Innenausstattung. Könnt ihr schon sehen. Beige. Das ist die Verpackung. Und wie gesagt, Maßstab 1:18. Und wir schauen uns das Auto natürlich von vorne an. Und wir haben sehr lange auf dieses Fahrzeug gewartet. Habe ich das schon mal erwähnt im letzten Video, wie gesagt. Schauen wir uns die Front an. Und wie gesagt, wir haben ja sehr lange gewartet auf den W220 als richtiges Modellauto mit, sag ich mal, höherer Qualität als Maisto es bietet. Wie gesagt, der silberne war der erste, der hier ist der zweite und es kommt wahrscheinlich noch einer. Lasst euch überraschen. Und wie gesagt, die Front ist, meiner Meinung nach, ist diese S-Klasse eine der schönsten überhaupt. Sehr schön geschwungene Linien für den Scheinwerfer. Der Kühlergrill, der nicht zu groß ist, aber auch damals im ersten Modell meiner Meinung nach zu klein war, beim Facelift wohlgemerkt, das ist übrigens nicht das Facelift, der müsste größer sein dazu, größer war und da viel stimmiger rüberkam. Wir können natürlich sehen, der Mercedes-Stern ist natürlich auch dabei und die schönen Chromleisten hier. Und wir schauen gleich mal in den Motorraum rein, gucken mal, was uns da erwartet. Und natürlich ein AMG-Motor, hier kann man es auch gut erkennen. Ja, so wie immer ich das sage, ein bisschen mehr Details hätten hier nicht geschadet, ein bisschen mehr Farbe. Es ist da doch ein bisschen mehr im Motor als es nur schwarz. Und damals hatte AMG übrigens noch nicht diese Namensschilder in der im Motor verbaut, wer das Ding denn zusammengeschraubt hat. Ja. So, schauen wir uns die Seite an. Ja, elegant, wie es für eine S-Klasse gehört. Einziger Unterschied übrigens zur normalen Version, der hier hat die AMG-Felgen. Ja. Sieht ganz gut aus. Mir gefallen diese nicht so gut wie die normalen. Ich weiß nicht warum. Klar, aber es soll natürlich sportlicher aussehen. Ne? Hier wie gesagt die schöne geschwungene Linie der S-Klasse kann man heute noch bei den Modellen erkennen. Also wenn ihr mal genau hinschaut, in jeder S-Klasse befinden sich Gene von einer anderen S-Klasse. Ja, hier, wir können sehen, die Tür ist nicht ganz so gerade, weil die Chromleiste hier ein bisschen sich abhebt. Gut, eine Sache, wo ich sage, kann man in der Produktion nicht verhindern vielleicht. Was man aber verhindern kann, und dafür kritisiere ich noch, das ist nicht nur bei dem Fahrzeug so, das ist bei ganz vielen Fahrzeugen so, diese Entschuldigung in der Ausdrucksweise, aber diese Aufkleber, die hier auf den Rändern draußen, auf der Motorhaube sind mittlerweile 2 Stück drauf und an der Tür immer diese Aufkleber und Kofferraum natürlich auch nochmal. Bilder dazu seht ihr ja gerade. Ich weiß, das Zeug muss transportiert werden, sicher, ohne dass es aufgeht, aber liebes Norev-Team, da muss man sich was Neues einfallen lassen. Entweder mit einer anderen Styroporbox, die das hält, sowohl Kofferraum als auch Türen und die Kofferraum Abdeckung. Da muss man sich was einfallen lassen. Weil ihr sehen könnt hier, das hinterlässt Spuren, ne? Das ist sehr ärgerlich. Seht ihr das? Das hinterlässt ziemlich eklige Spuren hier. Das ist nicht schön. Ich habe schon ganz viel davon weggemacht, wie gesagt. Das ist echt nervig. Bitte überlegt euch da was. Ja, schauen wir uns das Heck an. Auch hier sehr elegant. S55 AMG steht hier nicht drauf, aber man sieht es an den etwas größeren Auspuffrohren. Die sind doch wohl nicht Standard, ne? Sound übrigens auch sehr gut. Wir schauen natürlich gleich mal in den Kofferraum rein. Und ihr könnt sehen, schwarz, ausgekleidet mit Teppichimitat. Das ist natürlich Pflicht und ist hier dabei. Hier können wir noch das Branddreieck sehen und den kleinen Knopf zum Kofferraum schließen. Ja. Und ich würde sagen, wir schauen uns jetzt natürlich den Innenraum auch noch an. So, und natürlich fangen wir immer bei der Fahrerseite an. Und ihr könnt schon sehen, das ist natürlich eine Augenweide hier mit der beigen hellen Innenausstattung, mit dem schönen Wurzelholz hier. Das sieht natürlich sehr, sehr schön aus. Einige böse Zungen sagen Opa-Design. Kann ich nicht empfinden und viele Leute mittlerweile, sag ich mal, im jüngeren Alter auch nicht. Denn einige kaufen sich Autos in dem Baujahr teilweise eben genau mit diesen Ausstattungen. Tür auch sehr detailliert, auch hier mit den ganzen Knöpfen. Ja, hier
hinter dem Finger zum Sitz verstellen. Die Sitzbelüftung ist vielleicht auch dabei. Teppichboden ist hier auch beflockt, wie wir sehen können. Und hier kann man eigentlich alles sehr schön erkennen. Hier im Fondbereich, alles strahlt im hellen Leder, sage ich mal. Ist natürlich hier Plastik, aber in echt natürlich nicht. Ist sehr schön, ja. Also wir schauen uns nochmal die Beifahrerseite an. Also kann man machen, würde ich sagen. Ne? Also es ist sehr, sehr, sehr schön gemacht worden. Da muss ich noch wieder loben. Auch hier am Handschuhfach, seht ihr, ist Teppichimitat dran. Na? Ich hoffe, ihr könnt das sehen. Hier, wie gesagt, die Tür. Und im Heckbereich auch alles sehr, sehr, sehr schön. Also, Gesamtpaket von dem Wagen ist sehr gut. Ja? Wie gesagt, außer die Kritikpunkte. Achso, eine Sache habe ich noch vergessen. Wir haben ein Schiebedach. Ja? Also, alles, was das Herz begehrt. Und wie gesagt, ein sehr, sehr schönes Auto. Mich würde natürlich interessieren, was sagt ihr zu dem Fahrzeug? Gefällt euch das? Habt ihr das selber in der Sammlung oder sagt ihr, nein, um Gottes Willen, ich brauche keinen Mercedes? Aber dann würdet ihr hier wahrscheinlich falsch auf dem Kanal sein. Denn eine kleine Auswahl an Mercedesen gibt es ja wohl hier. Ja, also, ich würde sagen, wir sehen uns nächstes Mal wieder. Schaut euch gerne jetzt noch meine anderen Videos an. Ich habe hier welche verlinkt. Und dem i natürlich auch. Ich habe noch einige andere schöne Fahrzeuge vorgestellt. Es gibt genug Auswahlen. Wir sehen uns das nächste Mal wieder. Macht's gut. Bis dahin. Ciao.